Nö. Food. Wo dan mer dann das hin? Da hinten obe, schau da. Wir sind eh noch lang net fertig. Da hätt ich noch e paar Ideen. Aber schön langsam, eins nach dem anderen. Aber da irgendwo ein Siedler. Okay. Danke. Na komm. Wo haben wir die Stromleitungen? Da. Die Pylone. Einmal. Zweimal. Wir lassen das dabei so. Wenn wir dann die Wissenschaft komplett durch haben, können wir da eh mehr machen. Betten. Wo dan mer dann die dabei hin? So. Wir machen da später weiter. Aber mir war jetzt mal nur wichtig, dass wir da ein bissel einen Schutz haben. Und der Rest kann warten jetzt einmal fürs Erste. Einmal vier da in die Richtung. Und dann haben wir vier auf zwei in die Richtung. So, jetzt haben wir so ziemlich alles verbraucht, was wir zum Verbrauchen haben, das wir zum Verbrauchen haben. Ah, Slocum Joe, okay. Jetzt da. Wenn du mir eine zweite Druckpresse basteln könntest, wenn du schon dabei bist. Das glaub ich weniger, Piper. Ich überleg nur grad, da in der näheren Umgebung war nämlich noch was. Wart mal ganz kurz. Okay. Dann. Na ja, warum net? Na. Also, Depp. Da gibt's nämlich in der näheren Umgebung eine Kleinigkeit, die will ich noch haben. Was is denn da schon wieder los? Ah, das is da rund um die Gunner da. Wo is das? Da is nämlich irgendwo. Noch etwas abgestürzt und da steht ein paar. Oi. Da hat aber jemand sein Ja, da hat wer ganz schlechte Laune. 40 Kugeln. Aufgegessen. Wir brauchen jetzt wirklich alles, was wir kriegen können. Mit denen hab ich jetzt nicht gerechnet, Entschuldigung. Dich. Ja! Sich lieber verziehen sollen. Richtig. Wo is das? Da is die Schul, da müssen wir aa nochmal her, Alter, wir haben noch so viel zu tun. Das muss da in der Umgebung von Dunkelwasser sein. Da is die Königin. Kruzifix, wo is denn das bitte? Oder is das von da weg ein bissel südlicher? Na, westlich. Danke. Wo is da Gunner Captain? Ah. Hallo. Hi, wie geht es dir? Wenn wir uns nicht beeilen, sind wir nicht mehr lange glatt heute. Egal. Genau, wegen der Rüstung bin ich da jetzt eigentlich hergange. So. Ich glaub, wir werden das Stückchen Land dort jetzt verlassen. Oh. Na, schau dir das an. Ich frage mich, ob das bei anderen Journalisten auch zum Alltag gehört. Nein. Ah, da waren wir schon. Ja, da war der böse Lootinger schon unterwegs. Nö. Ja, du wirst einfach zu einem Übermenschen in dem Spiel. Also das ist, naja. Oh! Jetzt gängen mer bald die Stimpacks aus, muss mer was einfallen lassen. Hehehe. Oh! Oh! Ich steig! Piper, du Saunudel! Also da steht sie. Ah, sie kann nix dafür. War das alles? Erbärmlich. Erbärmlich. Gut, jetzt haben wir das auch geschafft, irgendwie. Da ist er. Karte. Na komm. Aha. So. Einer da. Wie schön. Wissts was? Mei Plan is ja, dass ma sich später dann da einrichtet. Na komm. So. Aha. Toll, aber die Tür kriegen ma net weg. Egal. Ja, vielleicht geht sie irgendwann einmal weg. So, Alter, was is denn da los, bitte? Also das Spiel is arg, was das angeht. Inventar. Ich glaub, die eine Mod will ich wieder entfernen mit die Bausachen. Greif einfach zu. Richtig, Piper, ich brauch net viel tun. Das is Loot gratis. Was is mit ihm los? Hey, da draußen ist was. sie wieder. Pam, pam, pam. Aber, aber, fangt nichts an, was ihr nicht zu Ende bringen könnt. Du Piper, sie bringen immer was zu Ende. Nur wer das blöde Ende davon sieht, das is immer die andere Frage. Was meinst du, was das war? Ein Raider war das. Au! Tja. Da liegt ja noch was, schau. Und schauen wir da irgendwo. Na bitte. Aber sonst sieh ich da keinen. Na gut. Gott, das ist anstrengend mit der Zeit. Naja, egal.